Gut. Das Brühltobel an. Let's have a look at Brühltobel the other way up to this lake and down to Brühlisau. Der zweite Weg hier zum Sämtlisser See von Brühlisau über das Brühltobel. Eine steile Sache hier. Eine Stunde Aufstieg oder Abstieg dann auf dem Rückweg. Das ist also der Sämtlisser See. This is Sämtlisser See. A lake, a small lake in the northern, northeastern Swiss Alps. Und hier spaziert man eine Stunde durch das Hochtal, nach 300 Meter wieder in die Höhe, zum Fehlensee, dem nächsten See. Zweite kleine See hier in diesem Tal. Im Alpsteingebirge im Sämtlisser Gebiet.
This is a rocky road, 200 meters up to the next lake. 200 Meter Wanderweg steil in die Höhe nach einem Tal zum Fehlensee, dem zweiten See in diesem Tal. Finally arrived the second lake, Fehlensee. Das ist also der zweite See, der Fehlensee, auf fast 1500 Meter über Meer. Hier in den Appenzeller Bergen, im Alpstein, im Sentisgebiet. Sogar eine Ente schwimmt darauf. There even is a duck swimming in this Fehlensee. Where you walk from one to the other of these lakes, you walk an hour. 2 hours back, two ways. Here it was 12 degrees, 12 Grad kalt in der Nacht, am anderen Ort 200 Meter tiefer, 14 Grad und oben auf dem Sand ist 4 Grad. So könnte es sogar bald wieder ein bisschen Schnee geben, falls der Sommer nicht so heiß wird im August. Kommt man also raus dann aus dieser 200 Meter steilen Steigung am Felsen entlang. Und da ist wieder eine Berghütte mit Übernachtungsgelegenheit etc. Etwa 55 Franken die Nacht kostet das. Und da eben der schöne Fehlensee. Appenzeller Fjord. Let's eat something here, finally. Give you the time. 10 o'clock. 10 Uhr. Also über eine Stunde hier der Weg. Aber es hat sich gelohnt. Zwischendrin Regentropfen. Leichter Regen, bewölkt dann. Morgen Dienstag kommt dann richtiger Regen. Samstag, Sonntag war relativ trocken, Freitag war auch Regen. Die Wolken hier ziehen sehr schnell und ein paar Tropfen kommen runter. Dann ist es wieder vorbei, es sei denn, es kommt dann der richtige Regen. Dann ist man froh, wenn man dann nicht hier ist. We will be happy not to be here when it really rains. Now there was only just a little bit. Find a little bit of rain in between the night and in the morning. Finally arrived the second lake, Fehlensee. Das ist also der zweite See, der Fehlensee, auf fast 1500 Meter über Meer. Hier in den Appenzeller Bergen, im Alpstein, im Sentisgebiet. Sogar eine Ente schwimmt darauf. There even is a duck swimming in this Fehlensee. Where you walk from one to the other of these lakes, you walk an hour. 2 hours back, two ways. Here it was 12 degrees, 12 Grad kalt in der Nacht, am anderen Ort 200 Meter tiefer. 14 Grad und oben auf dem Sand ist 4 Grad. So könnte es sogar bald wieder ein bisschen Schnee geben, falls der Sommer nicht so heiß wird im August. Hier kommt man also raus dann aus dieser 200 Meter steilen Steigung. Felsen entlang und da ist wieder eine Berghütte mit Übernachtungsgelegenheit
etc. etwa 55 Franken die Nacht kostet das. Und da eben der schöne Fellensee. Appenzeller Fjord. Let's eat something here, finally. Give it a time. 10 o'clock. 10 Uhr. Also über eine Stunde hier der Weg. Aber es hat sich gelohnt. Zwischendrin Regentropfen. Leichter Regen, bewölkt dann. Morgen Dienstag kommt dann richtiger Regen. Samstag, Sonntag war relativ trocken, Freitag war auch Regen. Die Wolken hier ziehen sehr schnell und ein paar Tropfen kommen runter. Dann ist es wieder vorbei, es sei denn, es kommt dann der richtige Regen. Dann ist man froh, wenn man dann nicht hier ist. We will be happy not to be here when it really rains. Now there was only just a little bit. Find a little bit of rain in between the night and in the morning. So, hier ist der zweite Rückweg vom Fellensee zum Semptisser See. Nicht mehr durch die Kuhwiese, sondern höher und weniger steil. Und dort zum Semptisser See vom Fellensee, 200 Meter runter, eine Stunde Wanderzeit durch die schöne Berglandschaft. Vorne ist der hohe Kasten mit Antenne, Bergstation. Könnte man rauffahren mit Luftseilbahn und dann weitere Touren drehen oder einfach in 3 Stunden hochmarschieren auf diese 1700 Meter. Sieht man den zweiten Weg unten durch die Kuhweiden. Und wir sind back.
Rooms empty, so say. Adieu. Das, oh. Wow. So, goodbye, ja. Goodbye, empty, so say. Goodbye, Fehlensee. Goodbye, Appenzell.